Öffnet die Hauptsegel! Alles setzen und scharf zum Wind ausrichten! Bring die Fanglein über die Back! Steuerbord, Captain! Schiffbrüchiger! Noch am Leben, denke ich! Eine Böe kommt auf, Captain. Alle Hunde klar zum Bellen! Feuer! Feuer! Sie haben Schwäche! Ja! Bereit! Feuer! Sind bereit, Sir! Raus! Es ist eine Brick! Die Farben ändern! Feuer! Ein paar Treffer hier und sie bricht! Gleich unten! Trink jeden fetzen Stoff in den Wind! Gegner feuert! Der Wind wird immer schneller. Häng dich an sie, damit sie uns nicht rammen kann! Wir sind beschädigt! Aufgeilen! Nehmt Druck vom Baum! Los, Segel vieren! Macht schon! Vollnase! Komm her! Da braucht sich ein Unwetter zusammen! Gegner feuert! Trefft die Top- und Bramsegel! Ab in die Wand! So viel Segel, wie ihr könnt! Diesmal haben sie uns! Der Wind ist eine steife Brise, Captain. Nehmt die Rahen aus dem Wind! Bringt jeden Fetzen! Schickt sie in die Hölle! An Steuer, Captain, du reißt uns in Stücke! Nachschub, Tom! Beeilung! Pass auf! Vollnase! Komm her! Zieh, Mann! Komm schon! Auf große Distanz ist der Mörser ideal! Keine Schlimmeres. Feuer! Ah! Na, Captain, da sind Sie am empfindlichsten. Achtung! Wir drucken eine Menge Blei. Feuer! Zu reparieren. Feuer! Sie präsentieren sich uns. Lasst uns dafür bezahlen. Bereit zum Feuern, Captain. Feuer! Da ist Ihr Bogen in Brand gesteckt. Feuer! Segel setzen, hört ihr? Alle Segel, sie verträgt das! Alle Segel setzen, Jungs! Hinterhaken los! Ran an die Beute! Da gehört mir! Hallo, Liebes! Schiffmänner! Kommt hier zurück! Wir werden
haben Waren erbeutet, mit denen du das Schiff aufrüsten kannst. Kriegsschiff in Sicht, Captain! Sieht nach einer Fregatte aus! Verdammte Royal Navy! Weit allein zu sein, Sir! Ich würde sagen, die Gefahr ist vorüber. Wir scheinen näher zu kommen, Captain. Sind alle Kreuzsegel bereit? Schiff verfolgt uns, Sir! Fregatte! Royal Navy! Nur das eine Schiff, Captain! Wir sind sicher, Captain. Wir haben Ärger in Sicht. Sieht nach einer Fregatte aus. Die Farben Englands. Die sind allein, Sir. Verdammte Royal Navy! Scheint allein zu sein, Sir! Pass doch auf! Verschmutz die Grüße nicht! Nicht, dass sie mehr Pech auftragen. Nimm den Mörser, bleib. Bleibt standhaft, Jungs! Das ist sie, Captain, die Queen Anne's Revenge. Und sie sieht nicht gut aus. Keine Abstimmung. Fetch ist unterlegen. Die Crew wird verstehen. Auf die Station, Leute! Wir segeln in die Hölle! Alle Segel setzen und starken fest! Ihre Kanonen! Feuer! Feuer! Ein Salve genau da rein! Feuer! Erwarten Befehle! Feuer! Zurück! Dieser Schiffsteil ist außer Betrieb, Sir! Bereit, Sir! Ziehen Sie ran, da draußen! Leute, noch
Dieser Beute können wir das Schiff aufrüsten, Captain. Bereit halten, wir stoßen zusammen! Hol sie nieder, raus aus dem Wind! Leesegel heißen, los geht's! Wir halten den Wind, so gut sie es kann! Gebt den Wind drauf! Treffen, Männer! Rahmsegel einholen! Raus aus dem Wind! Alle Segel niederholen! Captain ist im Meer! Du bist in ein Wespennest getreten, Thatch. Im Dienste einer guten Sache! Medizin meinst du hoffentlich? Ei! Eine Galeone! Wenn wir die Rotröcke loswerden, holen wir sie vielleicht ein! Bleib standhaft, Bonnet! Die Waffen bereit und den Rücken zur See! Hat dich das Bücherlesen auch auf ein solches Gewimmel vorbereitet, Meister Bonnet? Eines ist sicher, man lernt mehr aus Taten als aus Büchern. Vergiss das nicht! Liegt dir nicht. Oder Thatch? Sanfte Mutter schafft nun mal keine Legenden. Gentlemen, unsere Galeone ist wieder da. Achtung! Zu meinem Schiff, so schnell es geht. Die entkommt mir nicht wieder. Oh, das ist zu viel. Ich bring dich zurück zu Jack Crow, wenn der Rauch sich gelegt hat. Doch erst... Zu Befehl! Auf Segel setzen! Und nimm Kurs auf das verdammte Schiff! In kürzester Zeit haben wir unsere Medizin! Halt auf sie zu, Kenway! Sie nicht aus den Augen!
Geknackt, Männer! Schickt sie zur Hölle! Finde den Captain und beende es. Zur Hölle! Einfacher Mann und kein Mörder. Und hättet ihr euch ergeben, würdet ihr jetzt nicht bluten. Friss Haifisch, Dreck, Großmaul! Du wirst in der Sonne baumeln wie deine Kumpane in Boston! Der König versprach ein Pardon. Captain, wir waren im Frachtraum. Nur spärliche Beute. Doch wir fanden Medizin mit einem Charlestown-Stempel. Vielen Dank, Mr. Hans. Wir können Nassau hier draußen nicht nur mit Gewalt und Glück versorgen. Wir sollten nach Charlestown zur Quelle. Hallo? Waren wir siegreich? Ich fürchte, ich habe nicht die Ausdauer und Unverwundbarkeit, die ein Glücksritter wohl braucht. Triff mich in Charlestown. Heute, in einem Monat.